Der Mann, der ein Schub auf die Welt, wird Gartenjahre ein Verlangen, seit uns in Sonnen und die Erde entstanden. Will Gartenjahre seit dem sich bitte auf der Erde und der Helm schießt da sein Vater. Viele tausend von Jahren, seit Stemmelvölkern wohl wurden sich geblühten. Zweitausendundfünfzehn Jahre sein Wachstum. Zweitausendfünfhundundzehn Jahre sein Wachstum. Sein Wachstum ist ein Wachstum. Zweitausendfünfzehn Jahre sein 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 Wachstum. die Welt von seinen Wänden, der Allgut heiligen. Er war empfangen vom Heiligen Geist, und nach meiner Oma wurde er zu Bede in dem Land der Jona, aus Maria der Jelflau geboren. So feiern wir den Anruf dieser kommenden Nacht, die Geburt unseres Herrn Jesus Christus in unserem Alltag. Vertraue und glaube, es hilft, es heilt die göttliche Kraft! Vertraue und glaube, es hilft, es heilt die göttliche Kraft! Vertraue und glaube, es hilft, es heilt die göttliche Kraft! Vertraue und glaube, es hilft, es heilt die göttliche Kraft! Vertraue und glaube, es hilft, es heilt die göttliche Kraft! Vertraue und glaube, es hilft, es heilt die göttliche Kraft! Vertraue und glaube, es hilft, es heilt die göttliche Kraft! Vertraue und glaube, es hilft, es heilt die göttliche Kraft! Vertraue und glaube, es hilft, es heilt die göttliche Kraft! Vertraue und glaube, es hilft, es heilt die göttliche Kraft! Vertraue und glaube, es hilft, es heilt die göttliche Kraft! Vertraue und glaube, es hilft, es heilt die göttliche Kraft! Vertraue und glaube, es hilft, es heilt die göttliche Kraft! Vertraue und glaube, es hilft, es heilt die göttliche Kraft! Du heilt die göttliche Kraft! Das Licht ist der Erde entspossen! Lasst uns die Finsternis verlassen! Unser Fürsprecher steigt vom Himmel! Der Retter der Welt will erscheinen! Der Arzt nach dem Kranken! Lasst uns ihm unsere Wunden zeiten! Eine nie versiegende Quelle ist aufgebrochen für die Gläubigen, mögen unsere Herzen klingen. Sein Erbarmen, seine Kraft mögen uns stärken, im Wachstum des Glaubens, im Dienst der Gerechtigkeit, in der Festigung unseres Bekenntnisses, im Bemühen um die Reinheit. Und unsere Seelen werden nicht verkümmern, sondern erblühen. Unsere Menschen hat nur Freue und entfaltet sich durch den, der ganz in Gott wohnt und doch durch seine menschliche Geburt unser Los, ausgenommen, die Sünde teilen wollen. Herr Jesus Christus, sei gepriesen in Ewigkeit. Amen. Herr Jesus Christus, sei gepriesen in Ewigkeit. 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 Amen. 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 Untertitelung des ZDF, 2020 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 ZANG EN MUZIEK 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 die Einsam, die Betrübten und alle, die Deine Hoffnung erhoben. Für die Erde, meine Sonne, für die Erde, meine Sonne. Herr Jesus, komm und lass uns auf meine Leine beinahe, dass ich in Deiner Gnade für die Menschen in unserer Stadt und unsere Nachbarschaft auf meine Leine beinahe. Für die Erde, meine Sonne, für die Erde, meine Sonne. Herr Jesus, komm und lass uns auf meine Leine beinahe, mach uns den Glauben und sein Amts des Liedes gut. Herr Jesus, komm und lass uns auf meine Leine beinahe, mach uns den Glauben und sein Amts des Liedes gut. Herr Jesus, komm und lass uns auf meine Leine beinahe, und sein Amts des Liedes gut. Herr Jesus, komm und lass uns auf meine Leine beinahe, und sein Amts des Liedes gut. Herr Jesus, komm und lass uns auf meine Leine beinahe, und sein Amts des Liedes gut. Herr Jesus, komm und lass uns auf meine Leine beinahe, und sein Amts des Liedes gut. Herr Jesus, komm und lass uns auf meine Leine beinahe, Untertitelung des ZDF, 2020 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 ZANG EN MUZIEK Untertitelung des ZDF, 2020